Servus und herzlich willkommen. Das Tesla Model Y Performance, das hinter mir steht, habe ich jetzt gut ein Jahr. Ich bin gut 40.000 Kilometer damit gefahren und deswegen schauen wir uns heute mal an, wie das so lief. Rein von der Qualität, innen, außen, was hat sich getan, wo klappert's nicht und insbesondere, was ist mit dem Akku los? Denn da gab es in den letzten Wochen eine Entwicklung, die mich so ein bisschen überrascht. Wir gehen rein. Herzlich willkommen bei OK Let's Drive. Bevor es losgeht, erstmal vielen Dank fürs Einschalten. Ich freue mich wahnsinnig, wenn ihr mir einen Kommentar abgebt zum Thema, wenn ihr ein Like da lasst und am liebsten natürlich ein Abo. Es bedeutet mir die Welt. Nun zum Auto. Hier steht das gute Stück, das ist mittlerweile bekannt aus mehreren meiner Videos und ich muss ehrlich sagen, ich bin überrascht, wie problemlos diese ersten 40.000 Kilometer gelaufen sind. Spoiler vorab, ich war kein einziges Mal damit in der Werkstatt. Er läuft also wirklich gut und problemlos. Und wenn wir schon hier vorm Auto stehen, können wir direkt einen Blick auf die Lackqualität werfen. Tesla und Lack, das war ja immer so ein Thema, aber ich muss sagen, hier gibt es überhaupt nichts auszusetzen. Ich habe hier zwei Steinschläge, die aber auch wahrscheinlich jedes andere Auto hätten. Das ist einmal der hier ist ein Treffer, hier fehlt Lack. Und hier oben ist ein Treffer, wo allerdings der Lack noch drauf ist. Das ist gar kein Problem und wäre mir mit jedem anderen Auto auch so gegangen. Diese ganzen Horrorgeschichten von Teslas mit abblätternden Lack kann ich hier bei mir überhaupt nicht bestätigen. Was wahrscheinlich auch daran liegt, dass das ein Auto aus Grünheide ist und sie da den Lack einfach besser unter Kontrolle haben als in den anderen Werken möglicherweise. Also rundum keinerlei Schwierigkeiten mit dem Lack. Das Weiß ist super. Wir hatten schon mal im Video darüber geredet, dass es einfach nicht die spannendste Farbe ist. Aber dafür, dass es kostenlos ist, habe ich daran überhaupt nichts auszusetzen. Was sich zwar nicht in den 40.000 Kilometern verändert hat, aber worüber wir durchaus mal sprechen sollten, weil es immer wieder Thema wird, sind die Spaltmaße. Und diese sind bei mir auch völlig in Ordnung. Wir können hier mal mit der Haube anfangen. Wenn man hier so mit dem Finger rüber geht, das ist völlig in Ordnung. Die sitzt gerade, die schließt gut und auch hier keinerlei Probleme. Das Einzige, was einem hier vorne so ein bisschen auffällt, ich hoffe, die Kamera fängt das ein, dass der Scheinwerfer einfach so ein bisschen schief drin sitzt, wie so ein schiefer Zahn oder so. Man sieht das auch hier drüben auf der anderen Seite, dass die einfach nicht hundertprozentig plan in der Karosserie sitzen. Aber es kann sogar sein, dass das irgendwie zum Teil Absicht ist, weil sie auf die Art und Weise Scheinwerfer einstellen oder so. Viel wichtiger ist, es pfeift nichts, es macht keine Windgeräusche, es läuft alles relativ gut und souverän. Auch hier die Spaltmaße an den Türen, wenn wir uns anschauen, da ist alles easy. Spannend wird es dann eigentlich erst hier an der Heckklappe. Und wenn man hier guckt, dann sieht man schon, ja, die sitzt nicht so hundertprozentig so, wie sie möglicherweise sitzen könnte. Der Spalt hier ist ein bisschen größer als der in den Türen. Und auch hier, man kann hier immer gut diesen Fingertest machen an der Rückleuchte. Hier komme ich noch rein, zumindest so halbwegs. Und auf der anderen Seite nicht. Jetzt gibt es natürlich viel schlimmere Exemplare als meins. Das ist schon in Ordnung, vor allem weil es auch einfach gut öffnet und schließt, ohne Schwierigkeiten. Und deswegen habe ich damit auch gar kein Problem. Man merkt nur, dass das irgendwie ein Thema ist, was die generell nicht so gut unter Kontrolle kriegen. Und wenn man schon außen am Auto steht, ist bei diesen Riesenrädern natürlich auch immer ein Thema, mögliche Kratzer an den Felgen. Meine sind noch jungfräulich, ich bin nirgendwo angeschrammt, ich habe keinen Kratzer dran, bis auf die Kratzer, die mir beim Einlagern geschenkt wurden. Das sind diese hier, die also gar nicht vom Fahren kommen können, weil man da gar nicht irgendwo gegenstoßen kann, sondern weil die einfach überstehen und total unpraktisch zum Lagern sind, kriegt man die einfach teilweise so vom Reifenhändler wieder. Das ist schade, aber nicht vermeidbar. Und bei mir sind jetzt nach 40.000 Kilometern noch alle Felgen wie neu. Ich gebe mir da auch einfach immer größte Mühe mit allen Autos, dass da ja nichts passiert. Und deswegen würde ich sagen, steht das Auto rein äußerlich noch absolut da wie neu. Eigentlich bis auf die zwei Steinschläge komplett unverändert.
Kontext der Reifen ebenfalls interessant die Situation mit den Bremsen. Traditionell braucht ein E-Auto relativ wenig Bremse, deswegen sehen die nie besonders gut aus, speziell hinten meistens noch schlechter als vorne. Jetzt muss ich sagen, bin ich echt gerne zügig unterwegs mit dem Auto. Dementsprechend, habe ich hier sogar so ein bisschen Verfärbungen drin. Die bremst grundsätzlich okay. Und es ist allerdings auch schon was dran, dass man sagt, dass die Tesla-Bremse einfach nicht der Hammer ist auf der Autobahn. Wenn man mal von über 200 runterbremsen muss, macht die schon Geräusche aller Art. Aber ja, bislang hat es immer gereicht und war kein großes Problem. Unangenehmer ist da schon die Tatsache, dass sich hinten, obwohl ich teilweise wirklich hart bremse, schon diese Rillen bilden. Und das spricht dafür, dass die Bremse hinten nicht besonders lang halten wird. Es bringt in meinem Fall auch nichts, da öfter mal stark auf die Bremse zu treten, weil ich das mache und es trotzdem nicht weggeht. Ja, das ist einfach suboptimal bei den E-Autos und lässt sich wahrscheinlich auch nicht ganz vermeiden. Bisschen random, aber gehört in dem Fall auch mit dazu. Ich habe hier oben so Flecken auf dem Glasdach. Die Waschanlage, ich glaube es war eine Mr. Wash, hat mal angehalten, als ich da genau unter diesem Wachsbogen stand. Ja, und seitdem habe ich hier oben diese Treffer. Das ist auch, ja, mittlerweile, doch, hier sieht man das, das ist einfach Wachs und das geht einfach wirklich nicht gut runter. Jetzt habe ich klebrige Finger, bin ich überhaupt kein Fan davon, das muss ich mal gleich beheben. Aber ja, was immer noch besser, als wenn das auf dem Lack wäre. Wahrscheinlich könnte man das irgendwie mit dem, ja, wenn es heiß ist oder jetzt in der Sonne steht, relativ bequem entfernen. Ich fahre damit jetzt seit ein paar tausend Kilometern rum. Ich habe also ein gewachstes Dach, unfreiwillig, aber es gibt wahrscheinlich Schlimmeres. Stichwort Kratzer auf dem Lack, das Glas wird schon nicht verkratzen davon. Aber ja, das ist so ich sehe mein einziger Schaden momentan am Auto. Zum Abschluss draußen noch der Spoiler. Der löst sich teilweise bei den Leuten in der Waschanlage. Auch ich habe hier überhaupt keine Probleme damit. Das hier ist eine ziemlich fiese Schmutzkante. Hier den Dreck rauszupopeln ist teilweise nicht besonders schön, aber naja, was soll ich sagen? Ich pflege mein Auto, ich wasche mein Auto und deswegen habe ich damit überhaupt keine Probleme. Und dann gucken wir mal in den Innenraum. Zuerst der Blick auf die Sitze. Die sehen eigentlich, ja, würde ich schon sagen, unverändert aus. Wir haben hier so ein paar kleine Falten, die bleiben aber bei einem Leder. In dem Fall ist es ja kein Leder, das ist ja ein Plastiksitz, Kunstleder, nennt das wie ihr möchtet. Bleibt das nicht aus. Ansonsten ja, sieht der eigentlich wirklich okay aus. Keine großen Abnutzungserscheinungen. Auch auf der Mittelkonsole ist alles sauber und genauso auch hier auf der anderen Seite, wo man halt ständig seinen Arm liegen hat. Keine Probleme. Teilweise gab es auch hier oben irgendwelche Drücker und Flecken. Auch das habe ich alles nicht. Das ist bei mir alles in Ordnung. Auch unten die Pedale, das sind ja beim Performance die Alu-Pedale, sind völlig easy, alles okay, nichts zu meckern. Jetzt haben wir hier einen schwarzen Bildschirm. Machen wir mal an, genau. Das ist hier der gute Camping-Modus. Durch den habe ich jetzt hier einfach Klimaanlage auch im Stand. Eines dieser Highlights bei Tesla, die sie einfach wahnsinnig gut machen. Und ja, Lenkrad, jetzt sieht man das vom Licht nicht so gut. Ich steige noch mal aus, dass man das Lenkrad vielleicht ein bisschen besser sieht. Denn auch hier, naja, wie Sie sehen Sie nichts. Es ist nicht speckig, es ist nicht abgegriffen. Es ist wirklich noch wie am ersten Tag, würde ich fast sagen. Was natürlich da auch immer eine Rolle spielt, ist, ob man irgendeine Creme benutzt oder nicht. Ich persönlich benutze überhaupt keine Handcremes. Ansonsten könnte das wahrscheinlich auch anders aussehen. Und ja, das ist gut. Mein Tipp ist ja, zum Händewaschen im Auto, bevor man sich irgendwas aufs Lenkrad schmiert. Hier diese Tücher zum Händewaschen unterwegs, die sind super. Nicht bezahlte Werbung hier übrigens. Ja, das ist auch hier, es gibt sehr, sehr wenig auszusetzen aus qualitativen Aspekten. Jetzt 40.000 Kilometer später, wir gehen mal rein. Hier 41.187 Kilometer jetzt gefahren. Da kam auch in den letzten Monaten relativ viel dazu. Und ich war mit diesem Auto noch nie in der Werkstatt. Ich hatte allerdings schon 2 Besuche vom Ranger. Das erste Mal habe ich in der App gemeldet, dass ich ein Problem mit der Soundanlage habe, denn speziell bei irgendwie Adele oder irgendwelchen gesangslastigen Liedern, die man möglicherweise lauter hört,
gab es so ein Brummen aus den Lautsprechern. Das war ganz komisch, ganz unangenehm, nur bei hohen Lautstärken und auch nicht bei allen Tönen. Dann kam der Kollege an, haben wir auch Musik angemacht und der hat das dann lokalisiert. Und zwar hier oben ist ein Hochtöner drin in der Verkleidung. Dann hat er das ganze Ding abgenommen, die Verkleidung. Und es stellte sich raus, dass die Kollegen in Grünheide bei der Montage des Fahrzeugs eine kleine Schraube verloren haben und diese auf dem Magneten des Hochtöners hing. Sprich, und sobald der Hochtöner aktiv wurde oder eben stark vibriert hat, hat auch diese Schraube vibriert und das Geräusch gemacht. Das war eine Sache von 20 Minuten, war der Kollege da und hat das behoben. Seitdem keinerlei Schwierigkeiten. Der zweite Ranger-Besuch war tatsächlich, so dekadent das klingen mag, das ist einfach der Tesla-Service, den alle so schrecklich finden. Ich brauchte neue Scheibenwischer oder ich wollte neue Scheibenwischer, weil die am Schmieren waren. Du gehst in die App, sagst Scheibenwischer austauschen und ein paar Tage später steht der Ranger vor der Tür und zieht dir deine neuen Wischerblätter auf. Das ist halt super bequem. Also das geht fast nicht besser. Jetzt mit 40.000 Kilometern, es gibt ja keine Wartungsintervalle für Tesla. Die schreiben einem nicht vor, wann man in die Werkstatt zu fahren hat. Wenn man aber mit Tesla spricht, dann sagen die schon, naja, so alle 30, 40.000, 50.000 Kilometer macht es mal Sinn zu gucken. Stichwort Luftfilter, besonders Pollenfilter, Bremsflüssigkeit, einfach mal checken, eventuell durchtauschen. Und genau das möchte ich jetzt dann auch demnächst machen. Einfach, ja, ich glaube einfach mit dem ganzen Blütenstaub, der hier durch die Gegend fliegt und so weiter, macht es Sinn, sich einen neuen Pollenfilter zu gönnen. Wenn Sie dabei noch die Bremsflüssigkeit anschauen möchten, ist das auch in Ordnung. Ansonsten gibt es aber nichts zu reparieren oder zu beheben an dem Auto. Es funktioniert völlig einwandfrei. Ich habe es am Anfang schon angekündigt, dass mein Akku seltsame Sachen macht. Und zwar hat der an Reichweite verloren, besonders in den letzten Wochen. Ich habe dafür keinen wirklichen Auslöser gesehen. Ich habe mich eigentlich verhalten wie immer und den Akku behandelt wie immer. Aber um uns das genauer anzuschauen, wechseln wir jetzt an den Schreibtisch. Denn ich möchte euch was am Rechner zeigen. Und zwar möchte ich euch TeslaFi zeigen. Vorweg, und das ist mir echt wichtig, ich bekomme gar nichts dafür. Das ist keine Werbung. Ich habe keine Kooperation, kein gar nichts damit. Ich bezahle das wie jeder andere. Das kostet, der erste Monat ist frei, ab dann kostet es 5 Euro im Monat. Aber ich finde das wirklich cool und ich finde, ich habe irgendwie nur sehr wenig davon gehört und bin eigentlich mehr so aus Zufall drauf gestoßen. Aber was das kann, ist wirklich cool. Wir schauen mal rein. Grundsätzlich ist das hier die Übersicht. Ich muss hier ein bisschen was blurren aus Datenschutzgründen. Ansonsten wüsstet ihr genau, wo ich wohne und so weiter. Das muss nicht unbedingt sein. Das ist eine Website, die sich über die API mit eurem Tesla verbindet. Ich wusste, dass es sowas gibt, dachte aber, man müsste sich dafür irgendeine Box ins Auto bauen oder irgendwas Komisches, was da eine Verbindung aufbaut. Das ist hier nicht so. Man loggt sich einfach nur mit seinen Tesla-Account-Daten ein und dann zieht er sich die ganzen Daten, die er braucht für das, was er hier abbildet, vollautomatisch. Das ist echt cool, das ist smooth, das kostet nicht spürbar Akku. Das ist echt gut. Und wir werfen gleich mal einen Blick auf dieses Batteriethema. Es gibt hier nämlich einen Battery Report. Und da sehen wir, dass der bei mir relativ stark nachlässt. Jetzt muss ich sagen, benutze ich das noch nicht von Anfang an, sondern seit Ende März, wie wir hier sehen. Meine erste Ladung, die wir hier drin haben, ist vom 31. März. Und hier unten sieht man die ganzen Ladevorgänge. Er benutzt dafür den Kilometerstand, Reichweite, den der Tesla angibt bei 100% Akku, weil man wohl daran ablesen kann, wie viel Energie tatsächlich noch im Akku ist. Und er rechnet halt dann aus, wie weit man theoretisch, ich glaube, das ist nach der amerikanischen Verbrauchsnorm ausgerechnet, dieser Betrag, der eigentlich auch gar keinen Sinn macht, den habe ich auch nicht an im Auto, aber hier für den Zweck funktioniert er gut. Man sieht grundsätzlich, ich lade zu Hause eigentlich immer auf 80%, in Ausnahmefällen mal auf 100%, wenn eine längere Fahrt ansteht. Und auf der Basis rechnet er dann aus, irgendwie diese fehlenden 20%, wie viel das noch wäre.
und kann da eben interpolieren, wie viel Reichweite das ist. Das waren Ende März noch 469, 470 Kilometer bei 100%. Und dann irgendwie, was haben wir hier für ein Datum? Ende April ging die Rutsche hier runter. Das war nach meiner Reise. Also die Reise war schon ein paar Wochen vorher, wo wir in England waren. Dann geht hier diese Rutschfahrt runter auf 455 Kilometer und mittlerweile sind wir sogar bei 453. Das bedeutet, ich habe so in 2 Monaten einfach mal knapp 20 Kilometer Reichweite verloren. Was sich interessanterweise auch daran erkennen lässt, wenn ich von hier aus eine Strecke von 280 Kilometern starte, sagt er mir beim Einsteigen, das reicht nicht, wir müssen laden. Ziel kann nicht erreicht werden ohne Ladestopp. Es stellt sich dann im Laufe der Fahrt raus, das stimmt nicht, weil man dann einfach ein bisschen sparsamer fährt und das wieder hochgeht, aber das hatte ich anfangs nicht. Und das ist eigentlich ein Level an Degradation, das ich so nicht erwartet hatte. Ich hatte eigentlich erwartet, realistisch sind irgendwie, dass binnen kürzester Zeit so ein Akku keine 100% mehr hat, sondern vielleicht, weiß ich nicht, 92, 93, 94%, so um den Dreh wäre normal. Diese Rutsche, die ich hier habe, was ja mal auch ungefähr so 3-4% obendrauf sind, das überrascht mich schon. Und jetzt interessiert mich natürlich, was zeigen eure Model Y Performance an Reichweite? Habt ihr einen ähnlichen Verlauf? Vielleicht auch in den letzten Monaten. Da war jetzt auch kein direktes Software-Update drin, an dem das abzulesen wäre. Das ist schon seltsam. Das wundert mich. Das werde ich im Auge behalten. Hoffe natürlich, dass es nicht noch weiter runtergeht. Schreibt mir gerne mal in die Kommentare, ob ihr das kennt und ob ihr auch ähnliche Erfahrungen gemacht habt. Sehr interessant hierbei ist natürlich auch zu gucken, wie man geladen hat. Der trackt jeden einzelnen Ladevorgang, hier 30 Stück zu Hause und dann natürlich jeder Supercharger. Ich war seit Ende März wohlgemerkt an 18 verschiedenen Locations mit 19 Charges. In München zweimal und an allen anderen einmal. Das ist schon auch cool, da kann man dann einfach Supercharger sammeln wie im Panini-Album. Mir fehlt noch ein ganzer Haufen. Ist natürlich schade, dass ich es nicht von Anfang an habe laufen lassen. Sonst wären das ein paar mehr. Auch hier die CCS-Ladungen und unten sieht man dann, dass ich 50% meines Stroms zu Hause an der Wallbox lade. Das Ganze ist auch ein bisschen verschoben durch die große Reise, die wir hatten, wo wir sehr viel Supercharger geladen haben. Ansonsten wäre das noch viel mehr, beziehungsweise eben AC-Ladungen, nicht zwingend zu Hause, die können auch irgendwo anders stattfinden. Und dann hat mich hier unten so eine Heatmap, wo man wie viel lädt. Bei mir ist eben logischerweise zu Hause der große rote Punkt und entlang der ganzen Strecken, die wir gefahren sind, ein bisschen grün. Überall, wo man mal geladen hat, hinterlässt das Farbe auf dieser Heatmap. Und auch hier, wer viel unterwegs ist, der hat dann wahrscheinlich irgendwann ganz Deutschland voll oder sogar ganz Europa voll. Je nachdem, wo man unterwegs ist, ist das schon wirklich cool. Das macht mir unglaublich viel Spaß, da abzunörden über die Daten, die das ganze Auto sammelt und einfach die so leicht verfügbar sind. Aber wir sehen auch jetzt hier die Lifetime Map. Das ist quasi überall, wo ich schon unterwegs war mit dem Auto, zeichnet der die Route auf, jeden Ladestopp. Die roten Punkte hier sind die Ladestops. Ja klar, wir sehen hier den Urlaub, die Strecke dahin und dann, wo ich halt hier immer in Bayern primär unterwegs bin. Ist schon echt beeindruckend, was sich alles rauslesen lässt. Nicht alles macht unbedingt Sinn. Hier haben wir noch so Temperature Efficiency, bei welcher Außentemperatur sich der Verbrauch wie verhält. Das hängt natürlich immer primär am Gasfuß, ob ich bei 30 Grad 200 fahre oder bei 0 Grad 120. Verfälscht das Ganze so ein bisschen, aber allein die Statistik über die Ladungen finde ich unglaublich cool und möchte das eigentlich nicht mehr missen. Für 5 Euro im Monat kann ich das jedem empfehlen. Vor allem, es gibt wie gesagt einen kostenlosen Testmonat. Man braucht dafür gar nichts, nur den Tesla-Login. Große Empfehlung von mir, keine Werbung, ich habe gar nichts davon. Ich empfehle euch das nur, weil ich das unglaublich cool finde und echt beeindruckt bin, wie viele Daten man aus diesem Tesla rauslesen kann, ohne irgendwas dafür tun zu müssen. Und damit gebe ich wieder ab. Nach draußen in den Sonnenschein. Ich sage vielen Dank fürs Zuschauen. Ich freue mich wahnsinnig, wenn ihr mir einen Kommentar da lasst. Wie sind eure Erfahrungen? Habt ihr ähnliche Laufleistungen? Seid ihr möglicherweise schon viel weiter gefahren? Geht es euch wie mir? Ist mein Auto anders als euers? Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Lasst ein Like da,
lasst ein Abo da. Es geht bald spannend weiter, bald kommt Kurvenlicht. Ist schon angekündigt, neue Software, ich glaube Punkt 20 mit adaptivem Kurvenlicht. Auch das werden wir uns anschauen. Und wenn ich schon in der Werkstatt bin, dann macht es doch auch Sinn, mal einen Blick auf ein Model 3 Performance zu werfen. Ich hoffe, das klappt, aber ich glaube, da stehen die Chancen ganz gut. Deswegen sage ich jetzt vielen Dank fürs Zuschauen. Abonniert den Kanal, damit ihr nichts verpasst. Bis zum nächsten Mal. Danke. Ciao.